I would like to thank God Ich möchte mich bei dem Herrn bedanken for this privilege and opportunity. für diesen Vorrecht und Gelegenheit. And I would like to thank God for the invitation from Apostle Vincent and his wife Rose. Ich möchte dem Herrn danken für die Anleitung, die von So thank you for having me here. dass der Herr und danke, dass er mich eingeladen hat. And I would like to thank God for Bishop, Apostle, Evangelist Robinson. Bischof, Apostel, Evangelist Robinson von Don bedanken. Amen. Because Richtig. it was in his youth conference Yaoundé where we met. So the networking and connection. Ja, hat dazu ermöglicht, dass wir uns für das erste Mal begegnen in einer Konferenz für junge Leute in Kamerun, wo wir zusammen gepredigt haben. And I thank God for Dr. Elizabeth, Und ich danke, powerful woman of God. Ich danke dem Herrn für Dr. Elisabeth, eine mächtige Frau des Herrn, die auch hier ist. And I'm happy to see my friend, Apostle Pastor Michelle and his beloved wife. Ich bin auch glücklich, mein Freund, Apostel Pastor Michel und die schönste Frau der Welt zu sehen. Apostle. Ja, Miss Universum ist sie. And last time I was in Germany, your interpreter was my host. Okay, als ich hier für das letzte Mal, wo ich hier in Deutschland war, der Pastor Celestin, der mich übersetzt hat, war der Gastgeber. So thank you very much. Good to see you. Danke, dass du hier bist. Danke, dass du gekommen bist. And I thank God for each one of you. And ich danke den Herrn für euch allen. I'm looking forward to learning one or two words of Germany. I think German is easier than French. Ich möchte von hier. You say no. Which is tough? Welche Sprache ist schwieriger? Deutsch oder Französisch? Okay. Then there is hope. Then there is hope for me to learn. Wenn Französisch am schwierigsten ist, dann habe ich Hoffnung, 2 oder 3 Wörter hier zu lernen, bevor ich nach Hause gehe. I bring greetings from my wife, Ngenjiwe Mwanza Nwaka. Hier, seine Frau hat ihm Grüße bestellt. And my family, my children and the church. Und seine Familie und die Gemeinde, die er leitet, sie haben alle Grüße hierher bestellt für uns. Advise me how many minutes? Okay, let's pray. Lass uns beten. Father God, speak to us. You have already spoken to us. Thank you that, Lord, you are revealing us to ourselves, that we may know who we are, and that, Lord, we may not waste any time. Oh God, we pray that there will be no wastage of time. Thank you for the power of revelation. Thank you for using your servant in such a powerful way, that he has planted seeds in our hearts that will provoke us to seek you, so that we may know who we are in your plan. Lord, thank you for speaking to us again. Now, Lord, allow me to share the word and give me clarity and give us understanding. In Jesus' name, amen. Amen. The revelations of the sons of God. Die Offenbarung der Söhne Gottes. The revelations of the sons of God. Die Offenbarung der Söhne Gottes. We are in a season God will be revealing men and women of God to the creation. Wir sind in einer Zeit, wo Gott dabei ist, seine Söhne zu dieser Schöpfung zu offenbaren.
But it's important we understand Es ist wichtig, dass wir verstehen, the world in which we are. die Welt, wo wir leben. It is important we understand in which environment or context that we are being revealed. Es ist wichtig, dass wir verstehen, in welchem Kontext der Herr uns selbst offenbaren möchte, zu uns selbst. There is a renewing of mind that must take place. Es gibt eine Erneuerung unserer Gedanken, das stattfinden muss. The reason why the church has been the way it is, it's because we have lacked revelation. Der Grund, warum die Gemeinde so ist, wie sie ist, weil wir einen Mangel an Offenbarung haben. I agree. Wir leiden unter Mangel an Offenbarung. I agree to this powerful teaching. God must reveal the church to the church. Ich bin total einverstanden zu dieser mächtigen Predigt, dass Gott der Gemeinde zu der Gemeinde offenbaren muss. Because we don't know who we are. Weil wir nicht wissen, wer wir sind. We simply don't know who we are. Wir wissen nicht, wer wir sind. As a church. Als Gemeinde. Let me start by talking about Satan's strategy and agenda. Lass mich euch erstmal mit die Strategie und den Plan Satan anfangen. Satan's strategy and agenda. Der Plan und die Strategien Satans. Because the devil has a plan. Weil der Teufel hat Pläne. And he has a strategy. Und hat Strategien. Number one. Erstens. The strategy of Satan is to cage the church, lock the church. Die erste Strategie des Teufels ist, die Gemeinde gefangen zu nehmen. To cage it. Dass wir geschlossen sind, dass wir untereinander geschlossen sind. Where is the church caged? In eine Käfer zu schließen. Exactly. So where is the church caged? Where is the church caged? Wo ist die Gemeinde eingeschlossen? Yeah, so where is it? Welcher Käfer ist die Gemeinde eingeschlossen? So where is it caged? Welcher ist dieser Käfer? It's caged in the church. Der Käfer der Gemeinde ist der Gemeinde. It's caged in the four walls. Die Gemeinde in 4 Mauern. So we are church in the four walls. Dass wir Gemeinde nur in 4 Mauern haben. It can be controlled. It can be controlled. Damit wir alles kontrollieren können. It can be controlled. So dass die Gemeinde kontrollieren sein kann. It can be monitored. Dass alles da kontrollieren sein kann. Because it is in the four walls. Weil die Gemeinde nur unter 4 Mauern stattfindet. Let's turn Ezekiel 19 verse 9. Lass uns Ezekiel 19 Vers 9 lesen. Ezekiel 19 and verse 9. Ezekiel 19 Vers 9. So it is important, this theme, the revelation of sons. Dieses Thema, die Offenbarung der Söhne Gottes, ist so von wichtig. We must understand where the church is right now. Wir müssen verstehen, wo die Gemeinde jetzt momentan sich befindet. For us to be revealed, we must know where we are now. Damit wir diese Offenbarung haben, wir müssen erstmal verstehen, wo wir jetzt sind. Ezekiel 19. Ezekiel 19 and verse 9. Vers 9. It's here. And they put him in a ward in chains and brought him to the king of Babylon, brought him into holds, that his voice should no more be heard upon the mountains of Israel. Und sie setzten ihn mit Nasenringen in den Käfig
und brachten ihn zu dem König von Babel. Sie brachten ihn in einer der Festen, auf das seine Stimme nicht mehr gehört würde, auf den Bergen Israels. That's the strategy of the devil. Das ist eine Strategie des Teufels. They took the lion, Sie haben die Löwe genommen, he put him in a cage, sie haben ihn in einen Käfig geschlossen and he put him in prison, und sie haben ihn in ein Gefängnis gebracht, so that his voice sodass seine Stimme is not heard. nicht mehr gehört wird. And that's what the devil wants. The voice of the prophets, the voice of the church, not to be heard, to be silenced. Und das ist, was der Teufel will, dass die Stimme der Propheten, dass die Stimme der Gemeinde nicht mehr gehört wird, dass wir stumm bleiben. So that I want you to know where we are. Deswegen möchte ich, dass du verstehst, wo Then wir you sind. can appreciate the revelation Nur so können wir das schätzen, of die the Offenbarung, die Gott uns geben möchte. of the sons of Die God. Offenbarung der Söhne Gottes. That's why you are coming from the United States of America. Alle, die aus den USA kommen, I don't know what you may say, ich weiß nicht, was du sagen willst, but what has just happened in America is of God. aber was da gerade in der USA geschehen ist, kommt von Gott. The shaking that is taking place right now in America, it is of God. Die Bewegung jetzt in der USA zu finden ist, kommt von Gott. Because the whole system was working and has been working to silence the voice of the church. Das ganze System hat daran gearbeitet und arbeitet, dass die Stimme der Gemeinde still gemacht wird. So number one strategy and plan of the devil is to cage the church. Das heißt, die erste Strategie des Teufels ist, die Gemeinde in Käfig zu schließen. Zuzuschließen. Number two, the strategy of the devil Nummer zwei Strategie des Teufels is to label the church as incompetent, unqualified, and irrelevant. ist, die Gemeinde so zu machen, dass man von ihr weiß, dass sie unfähig, kraftlos und unbedeutend ist. Yes, Ja, that's why they will not hear. deswegen werden die Menschen nicht hören. They are bringing the church to a level to be despised. Sie haben das so alles gemacht, dass die Gemeinde missachtet wird. So they look at us as people who are incompetent, unqualified, and irrelevant. Die Welt schaut auf uns und betrachtet uns als Menschen, die unfähig sind, die kraftlos sind und die schwach sind. Bedeutungslos. So it is important to know where we are. Deswegen ist es wichtig, dass wir verstehen, Hallelujah. wo wir jetzt sind. I Halleluja. say hallelujah. Halleluja. Yes. Number three, Nummer 3. the strategy of the devil Die dritte Strategie des Teufels is to establish systems ist dabei, ein System auf den Beine zu stellen. and institution Eine Institution, on demonic foundations. wo die dritte Strategie von dem Teufel ist ein Fundament, dämonisches Fundament auf die Beine zu stellen. So you can see the work that we have. So dass du das Werk sehen kannst, was wir haben. So you can see what kind of a generation that God must rise. So dass wir die Generation sehen, was Gott auf die Beine bringen möchte. You can see the forces that are working against the church. Diese dritte Strategie des Teufels bringt dazu, dass wir sehen, wie viele teuflische Mächte gegen die Gemeinde kämpfen. But I came to tell you, they shall not prevail. Ich bin hierher gekommen, um dir zu sagen, I say they shall not prevail. der Teufel ist ein Lügner, er wird versagen. So number 3, to establish systems and institutions on demonic foundations. Der Teufel möchte Systeme und Institutionen auf
teuflische Fundamente setzen. Psalm 11 verse 3. Psalm 11. 11, Vers 3. Psalm 11 verse 3. Psalm 11, Vers 3. When the foundations are being destroyed, Wenn what can the righteous do? Or what are the righteous doing? Wenn die Grundpfeiler umgerissen werden, was tut dann der Gerechte? If the foundations be destroyed, what can the righteous do? Wenn der Grundpfeiler umgerissen ist, was kann der Gerechte dann tun? The strategy number 4 Die vierte Strategie of the devil des Teufels is to raise the wicked who will promote the agenda to rule the nations. ist dabei, die vierte Strategie bedeutet, Menschen mit bösartigen Menschen zu erheben, die das Land, über das Land herrschen soll. So the devil is raising the wicked who will promote his agenda to rule the nations. Der Teufel ist dabei, Menschen auf Positionen zu bringen, die seine Pläne erfüllen werden in der Herrschaft der Nation. So like what has just happened in the United States is a disruption and the devil is in shock. I don't know whether he has recovered. Das, was in der USA geschehen ist, ist so ein mächtiges Wort Gottes und der Teufel steht in Konfusion. Ich weiß nicht, ob er sich darauf You have no erholen kann. idea. I pray that God would open your spiritual eyes. You have no idea what happened in the spiritual realm. It was an earthquake, a spiritual earthquake. Ich weiß nicht, ob es Because it has affected the whole world. Das, was in der USA geschehen ist, hat die ganze Welt in Bewegung gesetzt. The presidents and the other leaders of the nations who were afraid to speak, now they are speaking. Alle Präsidenten und Führer von Nationen, die Angst hatten zu sprechen, jetzt haben sie Mut zu sprechen. Number 5. Nummer 5. To release the agenda of Satan, to release the antichrist spirit in the political and the economic sphere of the world. Der Geist der Antichristus freizusetzen in der ökonomische und politische System der Welt. So the strategy of the devil, number 5, to release the antichrist spirit in the political and the economical sphere of the world. Diese Strategie bedeutet, der Teufel ist dabei, der Geist der Antichristus freizusetzen, die Einfluss haben wird in das politische und ökonomische System der Welt. 2 Thessalonians chapter 2 verse 7 to 12. 2 Thessaloniker Kapitel 2. We are not going to read because of time. 2 Thessalonians chapter 2 2 Thessaloniker Kapitel 2 verse 7 to 12. The Bible says the spirit of Antichrist, the spirit of lawless is already here. Von Vers 7, das Wort Gottes sagt, der Geist der Antichrist, denn schon ist das Geheimnis der Gesetzlosigkeit wirksam, nur ist jetzt der, welcher zurückhält, bis er auf den Weg ist. Okay, so I told you number 1. Ich habe euch gesagt, Nummer 1, Satan's agenda. Von der Pläne des Teufels. To cage the church. Erstens die Gemeinde in Käfig zu schließen. Nummer 2. To label the church as incompetent, irrelevant and unqualified. Alles zu machen, damit die Gemeinde erniedrigt, unkompetent und bedeutungslos ist. Number 3, to establish systems and institutions on demonic foundations. Nummer 3, Institutionen und Systeme auf dämonische
Fundamente zu legen. Number 4, to raise the wicked who will promote his agenda to rule the nations. Nummer 4, Menschen mit böshaftigen Absichten, die die Nationen herrschen werden. Number 5, to release the Antichrist spirit in the political and economic sphere of the world. Nummer 5, der Geist der Antichristus freizusetzen, die Einfluss haben werden in der ökonomischen und politischen System der Welt. Number 6, to silence the voice of the church. Nummer 6, die Stimme der Gemeinde die Gemeinde stumm zu schalten. Number 7, Nummer 7, to position the wicked to lead strategic institutions. Böse Menschen zu positionieren, die wichtige Ämter führen sollen. To position the wicked to lead strategic institutions. Böse Menschen so zu positionieren, die wichtige Ämter führen sollen. Esther 5:13. Esther Kapitel 5, Vers 13. Esther Kapitel 5, Vers 13. Esther 5, verse 13. Esther Kapitel 5. Can we have it on the screen? Esther Kapitel 5, Vers 13, ja. Haman said, all this availeth me nothing. All this does not satisfy me, so long as I see Mordecai the Jew sitting at the king's gate. It gives me no satisfaction. Haman sagte, aber das alles bedeutet mir überhaupt nichts, wenn der Jude Mordecai nicht bald aus dem Palast verschwindet. So ladies and gentlemen, brothers and sisters, when we are talking about the revelation of sons, so Geschwister, wenn wir über die Offenbarung der Söhne Gottes sprechen, we have seen the agenda of Lucifer. Erstens haben wir die Agenda des Teufels gesehen. And we have seen the context in which we are. Und wir haben gesehen, in welchem Kontext wir uns befinden. And the question I'm asking is, und hier ist die Frage, die ich stelle. What kind of believers, welche Sorte von Christen, will be able to stand and penetrate and invade the systems? Werden in der Lage sein, reinzukommen, das System in Anspruch zu nehmen und zu herrschen. What kind of believers? Welche Sorte von Christen? And as I look at the church today, und wenn ich die Gemeinde von heute betrachte, are we ready to be revealed? Die Frage ist, sind wir bereit, dass Gott uns offenbart, dass Gott uns selber offenbart? Let's move on. Lass uns weitermachen. The deception of the church. Die Seduktion der Gemeinde. Die Täuschung der Gemeinde. How we have been, the deception that is in the church. Die Täuschung, die in der Gemeinde ist. I've dealt with the agenda and strategy of the devil, but let me talk about the deception of the church. Ich habe zuerst über die Pläne und die Strategien des Teufels gesprochen. Jetzt möchte ich über die Täuschung in der Gemeinde sprechen. Number 1. Erstens, we have abandoned our leadership role. Wir haben unsere Rolle als Leiter aufgegeben. We have abandoned our leadership role. Wir haben unsere Rolle als Leiter aufgegeben. Number 1. Erstens, the church has abandoned its leadership role in politics. Die Gemeinde hat ihre Rolle als Leiter in Politik aufgegeben. Daniel 4:17. Daniel Kapitel 4, Vers 17. Daniel Kapitel 4, Vers 17. Daniel 4, verse 17. Daniel, until Nebuchadnezzar knows
This matter is by the decree of the watchers and the demand by the word of the holy ones, to the intent that the living may know that the Most High ruleth in the kingdom of men, and giveth it to whomsoever he will, and set up over it the bestest of men. Du hast einen Baum gesehen, der immer größer wurde bis sein... Vers 18. Okay, let's move on. You still want to read it in Germany, or we can go? Vers 18. Besaß prächtige... Ist das? Verse 17, okay, Daniel 4:17. Daniel 4, Vers 17. It's not the same. Okay, fine. So just interpret mine. Okay, ich übersetze. Ja. The Bible says, die Bibel sagt, until Nebuchadnezzar know, bis Nebuchadnezzar weiß, until the people know, die Menschen bewusst sind, that God is sovereign, dass der Herr regiert. He ruleth nations. Herrscht die Nationen. He appoints rulers. Ist derjenige, der Leiter nominiert. And he takes them out. Und ist derjenige, der auch Leiter aus der Herrschaft wegnimmt. The problem we have, das Problem, das wir haben, is that the church, ist, dass die Gemeinde has abandoned its role in politics. Die Gemeinde hat ihre Rolle, ihre Aufgabe in der Politik aufgegeben. What do we say? Was sagen wir? Politics are dirty. We say politics are dirty. Wir sagen, dass die Politiker schmutzig sind. So believers, Gläubige, the sons of God, Söhne Gottes, they don't want to be revealed in politics. Sie wollen nicht, dass Gott sie offenbart in der Politik. Because it's dirty. Weil sie denken und sie sagen, dort ist schmutzig. Politics are not dirty. Die Politik ist nicht schmutzig. It's dirty people that make politics dirty. Die Menschen, die schmutzig sind, machen aus der Politik eine schmutzige Angelegenheit. People that make politics dirty. Die Menschen, die schmutzig sind, böse sind, machen die Politik schmutzig und böse. Listen. Hör mal zu. I was preaching in South Africa. Ich hatte einen Dienst in Südafrika. In a huge church. In eine riesige Gemeinde. And I said, und ich habe gesagt, where was the church? Wo war die Gemeinde, when they were amending the constitution? Als hier die Konstitution geändert wurde, to allow all the human evils to become human rights. So dass alle Böse der Menschheit zu Menschenrecht wird. So where was the church? Wo war die Gemeinde? The church was in the church. Die Gemeinde war in der Gemeinde. So the deception of the church, we have abandoned our leadership role. It doesn't mean we the pastors, we the bishops or the apostles should get into politics. It means our sons and our daughters, our members in the church must be mentored, trained and released into the world. Ich bin nicht dabei zu sagen, dass wir Pastoren und Propheten unsere Aufgabe aufgeben sollen, jetzt Politik zu machen. Nein, ich sage, wir sollen so unsere Kinder groß erziehen, damit sie in die Politik hineingehen und Einfluss dort haben. So where are you going to be revealed? Wo sollen wir offenbart werden?
The creation is in eager expectation for the sons of God to be revealed where it's in the world. Die Schöpfung sehnt sich nach der Offenbarung der Söhne Gottes. Die Schöpfung ist die Welt. Dort sollen wir uns zeigen. We have abandoned our role. Wir haben unsere Rolle aufgegeben. So we now just let the wicked. Jetzt lassen wir einfach alles so laufen. Böse muss weitergehen. Number 2, we have abandoned our role in governance. Wir haben unsere Aufgabe als in der Verwaltung aufgegeben. In governing the nations. Verwaltung der Nation. In governing our communities. Verwaltung unserer Städte und Gebiete. We have abandoned that. Wir haben das auch zur Seite geschoben. Yet in Matthew 25. Aber in Matthäus Kapitel 25. Matthew 25. Matthäus Kapitel 25. 25 to 40. 25 bis 40. 25 bis 40. Matthew 25 verse 35 to 40. Matthäus Kapitel 25 Vers 35 bis 40. But look at this. Schau mal zu. We are very spiritual. Wir sind sehr geistlich, such that we are not relevant in our communities. So dass wir keine Bedeutung haben in die Städte, wo wir leben. That's why they say we are irrelevant. Deswegen sagt die Welt, die Gemeinde ist bedeutungslos. We are so spiritual. Wir sind so geistlich geworden, such that we are not relevant in our communities. So dass wir keine Bedeutung haben in unsere Städte. So what does Jesus say? Was sagt der Herr Jesus dann? I was hungry. Ich war hungrig. You fed me. Ihr habt mir zum Essen gegeben. He's not talking of preaching the word. War nicht dabei, vom Wort Gottes zu sprechen. He's talking of actual food. War dabei, über Essen zu sprechen. I was thirsty. Ich hatte Durst. You gave me water. Und du hast mir zum Trinken gegeben, Wasser gegeben. That is community service. Das ist die Stadt zu dienen. I was naked. Ich war nackt. And you clothed me. Und du hast mir Kleider gegeben. That's community service. Das ist was es bedeutet, die Gemeinde zu dienen. I was sick. Ich war krank. And you visited me. You took me to hospital. Und du hast mich besucht und du hast für mich gesorgt. Now listen. All what I'm talking about here is governance and politics. Alles das, worüber ich spreche, hat mit Verwaltung der Nationen und mit Politik zu tun. In Africa, I was hungry. Ich war hungrig. That's the Ministry of Agriculture. Aber das Ministerium, das Agrarministerium. I was thirsty. Ich war durstig. You gave me water. Und du hast mir Wasser gegeben. That's Ministry of Water Affairs. Das ist das Ministerium, das Wasserministerium, das Amt, das Wasseramt. I was naked, you clothed me. That is the Ministry of Community and Social Warfare. Ich war nackt und du hast mir Kleider gegeben. Das ist das Sozialamt, ja, das ist das Sozialamt. I was sick. Ich war krank. That's the Ministry of Health. Das ist die Gesundheitsamt. I was in prison. Ich war in Gefängnis. Ministry of whatever Home Affairs. Ich weiß nicht, was für ein Amt das ist, aber es ist ein Amt. I was a stranger. Ich war ein Fremder. Now the Bible says Jesus will separate the sheep from the goat on the basis of this. Auf der Basis dieses Wortes wird Jesus die Trennung zwischen Schafe und Ziege machen. So we have abandoned our role in politics. Wir haben leadership role in politics, leadership role in governance.
wir haben unsere Aufgabe, unsere Rolle in der Politik und in der Verwaltung der Gemeinde und der Stadt und der Nation aufgegeben. Now we have abandoned our leadership role in wealth creation. Dritter Punkt, wir haben unsere Rolle, unsere Aufgabe in der Erschaffung des Reichtums. Can you see that there is work? Siehst du, dass wir vor einer großen Aufgabe stehen? Can you see where we are? Siehst du, wo wir uns momentan befinden? When we say the sons are to be revealed. Wenn wir sagen, die Söhne Gottes müssen offenbart werden. Deuteronomy chapter 8 verse 18. 5. Mose 8 Vers 18. Deuteronomy 8:18. We have abandoned our leadership role in wealth creation. 5. Mose 8 Vers 18. Wir haben unsere Aufgabe, unsere Rolle in der Erschaffung des Reichtums aufgegeben. Thou shalt remember the Lord thy God, for it is he that giveth thee power to get wealth. Sondern du sollst Jehovas, deines Gottes, gedenken, dass er ist, der die Kraft gibt, Vermögen zu schaffen. Other version says to produce wealth. Und eine andere Bedeutung sagt, Reichtum zu produzieren. The Bible does not say, I am the Lord your God who gives you power to get a salary. Das Wort Gottes sagt nicht, ich bin der Herr, dein Gott, der dir Kraft und Macht gegeben hat, einen Lohn zu haben. A church is very comfortable with a wage, with a salary. Die Gemeinde hat es bequem mit einem monatlichen Lohn. A salary is for your upkeep and sustenance, but wealth creation is for expanding the kingdom. Ein Lohn zu haben ist für dich, um dich für dich selbst zu sorgen. Aber Reichtum ist für das Reich Gottes, damit wir das Reich Gottes aufbauen. Ladies and gentlemen, brothers and Männer sisters, und Frauen, Brüder und Geschwister. we have abandoned our leadership role in politics, in governance and in wealth creation as a church. Als Gemeinde haben wir unsere Rolle, unsere Aufgabe in der Politik, in der Verwaltung und in der Erschaffung von Reichtum aufgegeben. So I don't know whether we really understand the theme, the revelation of sons. So dass ich nicht weiß, ob wir tatsächlich verstehen, was es bedeutet, dieses Thema, die Offenbarung der Söhne Gottes. I pray that before the end of this conference, we are going to have time to really pray. Ich bete und ich sehne mich danach, dass bevor diese Konferenz zu Ende geht, dass wir Zeit haben, richtig zu beten. So the deception of the church, number one, abandoning our leadership role. Number two, not knowing and understanding God's ultimate goal. God's ultimate goal. Not understanding the ultimate, the final goal. Erstens, wir haben unsere Rolle in der Politik aufgegeben. Das ist der erste Punkt in der Täuschung der Gemeinde. Zweiter Punkt, wir haben das endgültige Ziel Gottes vergessen. Revelation 11:15. Offenbarung 11:15. Revelation chapter 11 verse 15. Offenbarung Kapitel 11 Vers 15. And the seventh angel sounded, and there were great voices in heaven saying, the kingdoms of this world are become the kingdoms of our Lord and of his Christ, and he shall reign forever and ever. That's the final goal, when all the kingdoms become the kingdom of our God. Und der siebte Engel posaunte,
Und es geschahen laute Stimmen in den Himmel, welche sprachen: Das Reich der Welt unseres Herrn und seines Christus ist gekommen, und er wird herrschen von Ewigkeit zu Ewigkeit. Das ist das endgültige Ziel Gottes, wenn alle Reiche der Welt zu Reich Gottes werden. Number 3. Nummer 3. The deception of the church. Number 3. In der Täuschung der Gemeinde. Nummer 3. Failure to position itself in the nations. Das Versagen, uns selber in dieser Nation zu positionieren. I love this scripture, Hosea 13:13. Ich mag dieser Bibelvers, Hosea 13, Vers 13. Hosea 13:13. Hosea 13, Vers 13. Let's read it. Lass uns Hosea 13, 13 lesen. The sorrows of a travailing woman shall come upon him. Who is this one? Ephraim. He is unwise son, for he should not stay long in the place of breaking forth of children. Wehen eine Gebärenden werden ihn ankommen. Er ist ein unweiser Sohn, denn wenn es Zeit ist, tritt er nicht ein in den Durchbruch der Kinder. This is a wise son. Hier ist ein weiser Sohn. Because time has come. Die Zeit ist gekommen. And the head has turned. Und die Sachen haben sich total gedreht. It has engaged. Er hat sich involviert. It's about to come out. Das, wovon wir sprechen, bedeutet auszutreten. Forgive my language. The head is right at the cervix. Der Kopf hat sich gedreht. Now look what the Bible says. Guck mal, was die Bibel sagt. Die Übersetzung hier ist ein bisschen. Die deutsche Übersetzung. Kannst du das ändern? The sorrows of a travailing woman shall come upon him. He is an wise son. For he should not stay long in the place of breaking forth of children, instead of breaking out. Israel ist wie ein Kind im Mutterleib, das sich von der Geburt so dreht, dass es nicht zur Welt kommen kann. The mother has done her part. Die Mutter hat ihr Anteil getan. Now you son, break out. Jetzt ist deine Aufgabe, du sollst the Spirit of God has done his part. Der Geist Gottes hat seinen Anteil getan. You church, break out. Du Gemeinde musst so auftreten. And what does the Bible say? Was sagt die Bibel? He's not wise. Dieser Sohn ist unweis. The Holy Spirit has brought the church at the place of breaking out, and they cannot discern. They do not understand the season and the time. Der Heilige Geist hat die Gemeinde auf den Punkt gebracht, wo wir als Gemeinde leider nicht verstehen, in welcher Zeit wir sind. I came to prophesy. Ich bin hierher gekommen, and I came to declare. Ich bin hierher gekommen, this is a time. This is a time for the church. Für die Gemeinde. For the sons. Für die Söhne. To break out. Aufzutreten. Hallelujah. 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 I say we are breaking out. Ich sage, wir kommen aus. There shall be no power. Es gibt kein Macht. That shall stop us. Das uns hindern There shall be no witchcraft. Es gibt kein that shall stop us. Das uns hindern There shall be no Antichrist. Es gibt kein Antichristus. That shall stop us. Das uns hindern There shall be no Freemasons. Es gibt kein Freemason. That shall stop us. Das uns stoppen There shall be no Satanism. Es wird kein Satanismus. That shall stop us. Das uns stoppen wird. We are breaking out. Wir kommen aus. We are the light. Wir sind das Licht. We are the light. Wir sind das Licht. Jesus says, Jesus sagt, you are the head. Wir sind you are not the tail. Wir sind nicht der Schwanz. We are above. Wir sind and we are not beneath. Wir sind nicht unten. We are the light of God. Wir sind das Licht. We are the salt of the world. Wir sind das We are the hope of the world. Wir sind We are the voice of Christ. Wir sind die Söhne Gottes. Amen. Amen. You may be seated.
Du kannst dich hinsetzen. And I like the way it comes out. Ich mag es, wie die Bibel es hier ausdrückt. He is an wise son. Er ist ein unweiser Sohn. Ephraim is an wise son. Ephraim ist ein unweiser He's Sohn. not cooperating with the mother. Er ist nicht dabei, mit der Mutter zu The church kooperieren. is not cooperating with the Holy Spirit. Die Gemeinde kooperiert momentan nicht mit dem Heiligen Geist. For the sons to be revealed, So dass die Söhne Gottes offenbart they werden. must break out. Wir müssen durchbrechen. The Bible is not saying they must come out, breaking out. Wir brechen durch. Wir kommen There nicht is mehr so raus. resistance. Es muss ein Kraft, das ausgesetzt wird. All the systems Alle Systeme, that have been established die etablieren wurden, to work against us. gegen uns zu arbeiten. All zu the kämpfen. institutions built on demonic foundation to work against us. Alle Institutionen, die auf dämonische Fundament gesetzt oder etabliert wurden, gegen uns zu kämpfen. But there is an anointing that shall come upon the church in the last days that we are breaking out. Aber in den letzten Tagen kommt eine bestimmte Salbung auf die Gemeinde, das uns ermöglichen wird, durchzubrechen. And so this scripture is the same with 2 Kings 19 verse 3. It's talking about the same thing. Das Wort, das wir gerade gelesen 2 Kings 19 verse 3. 2. Könige, Vers 3. Kapitel 19. mit 2. Könige 19, Vers 3 ähnlich. Yes, 2 Kings 19 and verse 3. It's the 2. same. Könige, Kapitel 19, Vers 3. It's talking about the same thing. Sie sind ähnlich mit dem Wort. And they said unto him, thus says Hezekiah, this day is a day of trouble and of rebuke and blasphemy. For the children are come to the birth, and there is no strength to bring forth. There is no, the other version, there is no strength to push. Wir haben dir etwas von Iskia auszurichten, begannen sie. Er lässt dir sagen, heute ist ein schrecklicher Tag. Die Assyrer haben uns schwer beleidigt. Das ist die Strafe für unsere Sünden. Die Lage ist so ernst wie bei einer Geburt. Wenn die Mutter keine Kraft mehr hat, ihr Kind zu gebären. And I pray that one of these days we are going to push. Und ich bete, dass eine von diesen Tagen, an diesem Wochenende, dass wir in der Lage sind, das zu pressen. Now we are teaching, but we are going to push. Wir lehren jetzt, aber wir werden durchpressen. The deception of the church. Die Täuschung der Gemeinde. Number 4, abandoning the message of the kingdom. Nummer 4, wir haben die Botschaft des Königreichs Jesus aufgegeben. We have abandoned the message of the kingdom. Wir haben die Botschaft des Reiches Gottes aufgegeben. Matthew 24:14. Matthäus 24, Vers 14. Matthew 24:14. Matthäus 24, Vers 14. We have preached our churches, but we have not preached the kingdom. Wir haben von unserer Gemeinde gepredigt, aber wir haben nicht über das Reich Gottes gepredigt. We have preached the consequences of the kingdom, but not the kingdom. We have preached the results, the blessings, but not the kingdom. Wir haben über die Segnungen des Reiches Gottes gepredigt, aber über das Reich Gottes selbst haben wir nicht darüber gepredigt. The Bible says, seek first the kingdom. Das Wort Gottes sagt, sucht zuerst nach dem Reich Gottes. And what you want Und was du shall be willst, added. wird dir später gegeben. So now we have preached the additions, what should be added, not the Wir haben kingdom. uns über was uns gegeben wird gepredigt und nicht über das Reich Gottes gepredigt. Seek ye first the kingdom. Sucht zuerst nach dem Reich Gottes. Money shall be added.
Das Geld wird danach kommen. Houses shall be added. Häuser werden dir gegeben. But now we preach money and houses, not the kingdom. Aber jetzt predigen wir über Geld, über Häuser und nicht über das Reich Gottes. Finally, for today, Und für heute, letzter Punkt. we have prepared people to go to heaven while disconnecting them from their responsibility and roles on earth. Wir sind dabei, Menschen vorzubereiten, damit sie in den Himmel gehen, indem dass wir sie total getrennt haben von ihren Verantwortungen auf die Erde. We have prepared people for heaven. Wir haben die Menschen für den Himmel vorbereitet. While disconnecting them from their responsibilities and roles on earth. Und dadurch haben wir sie getrennt, von ihrer Verantwortung auf diese Erde getrennt. So we have to start again. Das bedeutet, wir müssen von vorne an anfangen. We have to start afresh. Wir müssen erneut anfangen. Especially with the young generation. Besonders mit den jungen Menschen. The revelation. Die Offenbarung. And the manifestation. Und die Manifestation. Of the sons of God. Der Söhne Gottes. Stand to your feet. Lasst uns aufstehen. My prayer for you and in this session, mein Gebetsanliege für uns jetzt. You are the man, you are the woman God wants to be revealed. Du bist der Mann und die Frau, die Gott offenbaren will. Right in your area where he has planted you. Genau dort, wo dich hingestellt hat. Right in your field where he has planted. Genau dort auf die Stelle, wo dich gepflanzt hat. Some of you are planted in health. Einige von euch wurde in der Domäne der Gesundheit angepflanzt. Medical world. Das heißt in der Medizin. Some of you in the business world. Einige von euch wurden im Geschäft Some of you in eingepflanzt. The education. Einige von euch in der Erziehung. Wherever God has planted you, egal wo Gott dich gepflanzt hat, we pray that you shall be revealed. Wir beten, dass du offenbart wirst. You are not just there to get a wage, a salary. Du bist nicht, wo du bist, nur einen Lohn, ein Gehalt zu bekommen. You are there for something bigger than that. Du bist dort, wo du bist, für etwas größer, als was du denkst. Let us pray. Lass uns beten. Just those who can pray in tongues, just pray in tongues. Wenn du in Zunge beten kannst, those who einfach can fühl pray dich frei. Yeah, pray. Bete jetzt. Bete mit eigenen Worten. Bete in Zunge. Bete, wie du beten möchtest. Bitte. Oh. Rababa Shandaraba Serebe. Shandaraba Baba Sandaraba. Rababa Sharababa. Kereberebereberebereandarabu Sataba. Let there be a breaking forth. Lass es ein Durchbruch. Let there be a breaking forth. Es muss ein Durchbruch stattfinden. Do not overstay. Bleib nicht lange. Do not overstay. Bleib nicht zu lange. At the place of breaking forth. Wo die Geburt war. You must come out. Du musst durchbrechen. I want to pray for you. Ich möchte für dich beten. I want to pray for you. Ich möchte für dich beten. You are saying, prophet of God. Du sagst,
Propheten Gottes. I want you to pray for me. Ich möchte, dass du für mich betest. I do not want to overstay. Ich möchte nicht zu lange da bleiben. At the place of breaking forth. Wo ich eigentlich durchbrechen muss. I want to break forth. Ich möchte durchbrechen. Into my calling and ministry. In mein Berufung, in mein Berufung. Come forward, I want to pray for you. Dass deine Sehnsucht ist. I do not want to stay long. Komm hier nach vorne. Ich möchte nicht zu lange bleiben. I do not want to prolong. Ich möchte nicht zu lange da bleiben. I don't want to stay long. Ich möchte nicht zu lange als genug da bleiben. I want to break forth. Obwohl ich eigentlich durchbrechen muss. Ich möchte durchbrechen. Just pray in tongues. Just pray in tongues. Fäng an in Zunge zu beten. Rabashata. Fäng an in Zunge zu beten. Reketerebe. Randada, just pray, just pray, just pray. Bete. That's why the Lord brought you here. Deswegen hat dich der Herr hierher gebracht. That's why we came. Deswegen sind wir hierher gekommen. That's why we came. Deswegen sind wir hierher gekommen. That's why we came. Deswegen sind wir hierher gekommen. That's why the Lord sent us. Deswegen ist der Herr hat uns for your breaking forth. Damit du durchbrichst. Into your ministry. In deine Berufung. For the breaking forth. Damit du durchbrichst in dein into Dienst. your calling. In deine Berufung. For your breaking forth. Damit du durchbrichst. Father, I pray. Vater, ich bete. Father, I pray. Vater, ich bete. Father, I pray. Vater, ich bete. The power of God is in the house. Die Macht Gottes the ist power hier. of God is in the house. Gottes ist hier. The anointing is in the house. Die Salbung ist hier. I declare. Ich proklamiere. I declare. Ich proklamiere. You are coming forth. Du brichst durch. You are coming out. Du brichst durch. There is no power. Es gibt keine Macht, that shall hold you back. Das dich stoppen kann. The time has come. Die Zeit ist gekommen. Ephraim, the time has come. Oh, Ephraim, die Zeit ist gekommen. Ephraim, the time has come. Ephraim, die Zeit ist gekommen. I hear the Lord saying the time has come. Ich höre, der Herr sagt, die Zeit ist gekommen. Jesus says. Jesus sagt. Jesus says. Jesus sagt. The hour has come. Die Stunde ist gekommen. The hour has come. Die Stunde ist gekommen. Reketerebebe. Rande de bebe shikata.